er jetzt endlich? Hält er jetzt endlich den Motor zusammen? Die Jungs vom Smoking Devil Team haben dieses Jahr so viel geschraubt und es ist ein so toller Traktor, der unbedingt jetzt zum Saisonabschluss wenigstens einmal ganz bleiben soll. Bisher haben sie immer wieder kapitalen Motorschaden gehabt, beziehungsweise einmal haben sie den Antriebsstrang zerrissen. Smoking Devil bleibt er dieses Mal ganz 2800 Diesel PS. Es darf doch wohl nicht wahr sein! Es darf doch wohl nicht wahr sein! Leistung ohne Ende beim Smoking Devil. Erneut diese Mega-Stichflamme über den Motor vom Smoking Devil. Oh Mann. Er nimmt den Helm ab, niedergeschlagen. Brauchen wir Applaus in Edewecht, liebes Publikum. Smoking Devil. So ein schöner Traktor. So ein schöner Traktor, es soll nicht sein, oder? Im wahrsten Sinne des Wortes, es steckt der Teufel drin. Selbe Stelle, Kopfdichtung durch, wie beim letzten Mal. Einmal hat er gehalten, da war der Antriebsstrang kaputt. Ihr habt einen anderen Motor stehen zu Hause? Okay, warte, ich komme noch mal raus und ein bisschen Information kann ja nicht schaden. Wir haben letzte Woche einen neuen Motor geholt, den bauen wir nächste Woche auf und dann wollen wir sehen, dass es nicht vorher was geht. Also du sagst, noch ist nicht Schluss? Nein, auf keinen Fall. Okay, wir kommen nochmal vorbei und dann Fanclub hier vorne, die Pudding Elite. Die haben den Smoking Devil auf ihrem Shirt und dann zeigt er sich auch einmal dem Publikum. Smoking Devil! Ja, Fans sind genug da, daran scheitert es nicht. Ja, deswegen geben sie auch nicht auf, Ulf. Deswegen geben sie auch nicht auf, die Smoking Devil Fans. Die haben richtig Bock. Und auch nach dem Tal der Tränen, was in diesem Jahr durchschritten wird, ich glaube, die haben Bock. Ja, sie sind da, sie haben Lust und es soll weitergehen. Ja, und ein weiterer Traktor hat auch so ein Tal der Tränen durchschritten. Er kommt hier. Den Strang zerrissen. Smoking Devil in Edewecht. Bleibt er dieses Mal ganz 2800 Diesel PS. Ei.